Wer war denn die Frau in dieser seltsamen Kleidung da? Oh, Karin, mein Schatz. Schöne neue Frisur. Ach du, der Friseur hatte zu. Lass deiner Schmäh den Finger vor mein Kind an. Jago! Hallo, ihr... Wow, Mary Di Monroe lebt. Ach ja, und wenn Jago zurückkommt, dann sagte mich der Schmollte der Dusche und spiel an mir. Entschuldige mich, Papa. Ich gehe jetzt rauf und renne blöd in den Verkehr. Mach das. Ey, halt, warte hinein, warte, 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 warte. Alter, was redest du da? Ich hab noch nie mit dir irgendwas. Alter, du bist was. Schwul ist der. Ach, Junge, mach dir keine Sorgen. Das kriegen wir mit Penicillin. Hey, Jugo-Wan. Dritte, zweitig mal ein bisschen tanzen! Also man sollte die wirklich... Sie sollte man eigentlich...